Ich spiele das Stück Duisburg von Peter Bursch. Peter Bursch ist einer der fittesten mit der Solo-Gitarre und auch auf der klassischen Gitarre. Er hat eine Rockformation gehabt, die hieß Bröselmaschine und hat auch viele Gitarrenbücher geschrieben. Dieses Lied hier hat er geschrieben für romantisches Gitarrenbuch. Das müsstet ihr euch besorgen dann. Da steht das Lied drin, einmal in Noten und einmal in Tabulatur. Wie viele andere wunderschöne klassische Stücke und auch moderne Stücke, das romantische Gitarrenbuch in Braun. Musik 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 Musik